Ashley Simpson ist Mutter von drei Kindern. Sohn Sigi Blue und Tochter Jaggi Snow stammen aus ihrer zweiten Ehe mit Ewan Ross. Zuletzt postet die Sängerin dieses süße Foto ihres Nachwuchses auf Instagram. Jetzt sorgt ein Bild ihres ältesten Bronx Mowgli aber für eine viel größere Überraschung. Die fünfköpfige Familie ist nämlich gerade in London unterwegs. Anlässlich des Familienurlaubs teilt die 37-Jährige einige Bilder auf ihrem Instagram-Profil. Und dabei geht deutlich hervor, wie groß Bronx schon geworden ist. Mit breiten Grinsen, lässiger Kappe und Lockenpracht grinst er neben seiner berühmten Mutter in die Kamera. Viele Fans bemerken auch, wie schnell Bronx gewachsen ist. Ein Fan schreibt zum Beispiel, wie kann Bronx bereits so groß sein? Eine weitere Person schreibt, oh mein Gott, Bronx ist erwachsen. Den Unterschied zu seinem Wachstumsschub erkennt man besonders gut im Vergleich mit diesem Bild aus dem Jahr 2019. Ganz erwachsen ist er allerdings noch nicht. Mit seinen 13 Jahren hat er definitiv noch ein bisschen Zeit, um seine Jugend zu genießen.